Check this out. Yo Leute, hallo und herzlich willkommen zu meinem neuen Let's Play. Let's Play Foot 17 Draft Simulator und Pack Opener. Ja. Ich mache jetzt auf jeden Fall ein Pack Opening. Ich habe auch schon Neymar gezogen gestern. Und die Kante wants to watch. Ja. Es gibt auch noch das Team mit Ronaldo in Form und Lewandowski in Form. Müsstet ihr ja eigentlich kennen. Ja. Ach, scheiß Werbung. Auf jeden Fall. Es gibt 100k Sets. Ich zeige erstmal ein Bild von Wampa. Schon wieder Farbregers. Das ist genau wie gestern. Da müsste ja jetzt eigentlich Neymar kommen, ne? Oder wer war das? Ah! In Form ab Benur. Und wants to watch Sunset. Ja, immerhin, ne? Das ist so Eriksen. 84. Und in Form wants to watch. Ich gerne im Bolo haben wir, der hat sich ja verletzt. Ach, da geblieben. Machen wir auf 50k auf. Oh, Hummels wants to what? Mach mal noch. Oh. Fährmann wäre aber geiler gewesen. Marquisio. Und man dann da. So, oh, Blatt. 87. Schade, dass das hier nicht mit der Pack-Animation ist. Schade. Oh, neuer! 92er mehr. Geil. Oh! Suarez! 292er hintereinander. Das wird Baller. Was da? Oh! Und eine Legende. Ja, okay, das wird Bruma als 80er. 50k ist ziemlich schlecht. Ja! Stindel 81. Hat immer noch kein Bild. Dembele von Tottenham. Auf jeden Fall mache ich jetzt gleich. Oh, warum nicht Özil? Sané wants to watch. Ich mach mal so ein Eriksen. Was soll ich mit Eriksen? Ich hab auf jeden Fall noch einen Foot Draft eben schnell. 3 jetzt mal direkt. Ich glaube, ich nehme Mertesacker. Jawohl. Verdongen. Ich hab jetzt hier so eine gute Edouard. Castillo, damit das auch im Übergang zum BBVA passt. Messi, Stürmer. Warte. Das klappt einfach gar nicht. Mach mal so. Palacio wird passen. Ein Palacio. Linksflügel gibt's dann noch die lange Linie. Jetzt kommt noch die Bank. Welchen anderen Torwart aus der BPL? Ja.
Sanchez. Ronaldo in Form, endlich. 95er Ronaldo. 91er. Pogba. Elderweil. Halber. Gebaut. Der Keeper, der muss jetzt BPL werden. Und wie immer wird das natürlich nicht für ihn. Ja, und das muss halt sich auch noch kommen. Jetzt haben wir 84. Das hat es gar nicht gebracht. Ja. Machen wir jetzt auf jeden Fall noch Simulationskraft. Mit Ronaldo Stürmer. Nein! Ich verliere 1-0 mit 2 roten Karten mit Ronaldo gelb. Was? Marseille gewinnt gegen Bilbao mit 7:1 im Finale. Oh, wir kriegen ein Silberpack. Ja. Dann würde ich sagen, das war's wieder mit dem Video. Ich hoffe, ihr gebt einen Daumen nach oben für das erste Video zu 17. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Ciao.